Ja, okay. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vierter Tag der Novene Josef im Beistand. Josef, ein Mann des Gehorsams. So ging auch Josef von der Stadt Nazareth in Galiläa hinauf nach Judäa in die Stadt Davids, die Bethlehem heißt, weil er aus dem Haus und dem Geschlecht Davids war, um sich mit Maria, seiner Vermählten, die ein Kind erwartete, eintragen zu lassen. Lukas 2,4. Kaiser Augustus möchte alle Bewohner des Römischen Reiches in Steuerlisten erfassen. Als gehorsamer Staatsbürger begibt sich Josef dazu in seine Vaterstadt. Seine Frau ist hochschwanger. Josef unterzieht sich dieser Pflicht, wie er auch auf das Wort Gottes hört und es befolgt. Das ist der echte, gegen allen Anschein auf Gott vertrauende Fromme, der Gehorsam zu Gehorsam führen lässt. Josef, du Mann des Gehorsams, hilf mir, mich ganz der Vorsehung zu überlassen und dem Vater im Himmel zu gehorchen. Sei uns ein mächtiger Fürsprecher in unseren Anliegen. Gebete zum heiligen Josef. Deinem Schutz unterstelle ich mich. Heiliger Josef, du mein guter Vater, deinem Schutz unterstelle ich mich für immer. Betrachte mich als dein Kind und bewahre mich vor jeder Sünde, denn ich werfe mich in deine Arme, damit du mich begleitest auf dem Wege der Heiligkeit. Täglicher Anruf. Heiliger Josef, das macht sich auf all unsere Nöte erstreckt, der du möglich zu machen willst, was unmöglich zu sein scheint. Schaue mit deinen väterlichen Augen auf die Anliegen deiner Kinder. Amen. Bitte an den heiligen Josef. Bei dir, heiliger Josef, suchen wir Zuflucht. Wir haben deine heiligste Braut um Hilfe angefleht und bitten nun vertrauensvoll um deinen väterlichen Schutz. Um der Liebe willen, die dich mit der unbefleckten Jungfrau und Gottesmutter verbunden, um der väterlichen Liebe willen, mit der du das Jesuskind umfangen hast, bitten wir dich flehentlich. Schau gütig herab auf die Kirche, die Jesus Christus durch sein Blut sich erworben hat, und komm unseren Nöten durch deine Macht zu Hilfe. Du hast in treuer Sorge gewacht über die heilige Familie. Schütze nun auch die auserwählten Kinder Jesu Christi. Liebreicher Vater, halte fern von uns jede Ansteckung durch Irrtum und Verderbnis. Du starker Beschützer, steh uns vom Himmel aus gnädig bei in unserem Kampf gegen die Mächte der Finsternis. Wie du einst das Jesuskind aus höchster Lebensgefahr gerettet hast, so verteidige jetzt die heilige Kirche Gottes gegen alle Nachstellungen ihrer Feinde und gegen jede Widerwärtigkeit. Jeden von uns aber nimm unter deinen beständigen Schutz, damit wir nach deinem Beispiel mit deiner Hilfe heilig leben, gut sterben und die ewige Glückseligkeit im Himmel erlangen. Amen. Gruß an Josef. Wir grüßen dich, Josef, voll der Gnade. Jesus und Maria sind mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern. Und gebenedeit ist Jesus, Gottes eingeborener Sohn. Heiliger Josef, Nährvater Jesu Christi und Bräutigam der unbefleckten Jungfrau Maria, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heiliger Josef, wo finde ich den Herrn? Auch du hast ihn gesucht und du hast ihn gefunden. Sag mir, wo er ist,
Sag mir, wo er ist, wenn die Tage dahinfliegen, ohne Spuren zu hinterlassen. Sag mir, wo er ist, wenn Prüfung und Leid mein täglich Brot sind. Sag mir, wo er ist, wenn ich ihn nicht mehr suchen will, in meiner Bequemlichkeit. Sag mir, wo er ist, wenn man zu mir kommt, um Trost, Rat, Freundschaft und Freude zu suchen. Heiliger Josef, mein Freund, lehre mich im Alltag des Lebens, dem Herrn zu begegnen. Gebet zum heiligen Josef um die Tugend der Keuschheit. O heiliger Josef, du Vater und Beschützer der jungfräulichen Seelen, heiliger Josef, der du mit der Gottesmutter Maria und unserem Erlöser Jesus Christus verbunden wurdest, nimm an diese Bitte aus der Tiefe meines Herzens. Erbarme dich in der Fürsprache bei der heiligen Jungfrau Maria, bei unserem Erlöser Jesus und bei Gott Vater. Erwirke mir die Gnade der Keuschheit, damit ich von aller Unreinheit bewahrt werde, damit ich mit unbeflecktem Gemüte, reinem Herzen und keuschem Leibe dem dreieinigen Gott und der Jungfrau Maria immer darin Treue und Gehorsam dienen möge. Amen. Heiliger Josef, du Beschützer, heiliger Josef, Nährvater Jesu, sei mir auf meiner irdischen Wanderschaft ein treuer Gefährte und Führer, damit ich nie vom Weg der göttlichen Gebote abweiche. Sei im Unglück mein Schutz, in Traurigkeit mein Trost, bis ich endlich mit dir und allen Heiligen im himmlischen Reich die heiligste Dreifaltigkeit ewig preisen und mich freuen darf. Amen. Litanei vom heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Du erlauchter Spross Davids, bitte für uns. Du Licht der Patriarchen, bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. Du keuscher Beschützer der Jungfrau, bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du sorgsamer Beschirmer Christi, bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Gerechtester Josef, bitte für uns. Keuschester Josef, bitte für uns. Weisester Josef, bitte für uns. Starkmütigster Josef, bitte für uns. Getreuester Josef, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. Du Stütze der Familien, bitte für uns. Du Trost der Elenden, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns.
Du Patron der Sterbenden, bete für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bete für uns. Du Schutzherr der heiligen Kirche, bete für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Er hat ihn zum Herrn seines Hauses bestellt. Und zum Verwalter aller seiner Güter. Lasset uns beten, Gott, du hast in deiner unaussprechlichen Vorsehung den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter erwählen wollen. Wir bitten dich, lass uns an ihm, den wir unaufhörlich Lass uns an ihm, den wir auf Erden als Beschützer verehren, einen Fürsprecher im Himmel finden, der du lebst und herrschest von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Gebet um eine gute Sterbestunde. Heiliger Josef. Heiliger Josef, du bist in den Armen deines Pflegesohnes Jesus und deiner Jungfrau Maria aus diesem Leben geschieden. Komm mir zur Hilfe mit Jesus und Maria, besonders dann, wenn der Tod meinem Leben ein Ende machen wird. Lass mich an eure Hand hinüberschreiten ins ewige Leben. Jesus, Maria und Josef, euch schenke ich mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, steht mir bei im Todeskampfe. Jesus, Maria und Josef, möge meine Seele mit euch im Frieden scheiden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.